für heute. Jetzt treffe ich mich noch mit einer Freundin. Guten Morgen. Ich bin irgendwie noch ganz verschlafen. Aber auch an Tagen, an denen ich jetzt morgens früh noch nicht so viel vorhabe, wollte ich versuchen, recht früh aufzustehen, einfach um in der Routine drin zu bleiben, damit es mir an Tagen, an denen ich noch früher aufstehen muss, dann halt nicht noch schwerer fällt. Weil ich bin so ein Gewohnheitsmensch und ja, keine Ahnung, wenn ich irgendwie abends spät aufgeblieben bin und am nächsten Morgen dann wieder komplett länger schlafe, als ich sonst tun würde, dann weiß ich nicht, bringt mich das voll aus dem Rhythmus und ja, dann geht es mir nicht so gut. Ich gedacht, verbringe ich meine morgendliche Zeit jetzt damit, ein neues Brot zu machen. Diesmal mit Dinkel und Roggen. Und der Teig war jetzt gerade, ich glaube, man sieht das, für ca. 10-15 Minuten in der Küchenmaschine. Und das muss dann jetzt nochmal ein bisschen gehen. Der Teig ist, wie ihr seht, das liegt halt daran, dass wir Dinkel benutzen. Das ist jetzt kein Problem oder so. Es ist nur ein bisschen in der Handhabung, ein bisschen messy und ein bisschen schwieriger. Aber man muss einfach gucken, wie man dann damit später umgeht. Man kann das vielleicht nicht ganz so einfach auf dem Tresen oder sowas kneten, wie man es jetzt, keine Ahnung, bei einem Weizen- oder Roggenbrot machen würde. Aber das lasse ich jetzt trotzdem nochmal gehen. Und dann werde ich das später in meinem Römertopf backen tatsächlich. Ich glaube, das Brot kann aus dem Ofen. Es ist jetzt eine ganze Weile vergangen. Ich hatte jetzt den restlichen Vormittag eigentlich damit verbracht, diese Online-Mathe-Module durchzuarbeiten, was mehr oder weniger funktioniert hat, not gonna lie. Naja, auf jeden Fall mache ich jetzt eine Pause für den Nachmittag und setze mich dann, denke ich, heute Abend nochmal dran. Das Brot ist jetzt abgekühlt und das werde ich jetzt gleich einmal in eine Hälfte schneiden, denn das Brot habe ich für meine Freundin gebacken, die ich jetzt später gleich treffe. Wir fahren an so einen See und ja, ich habe das Gefühl, ich nehme im Moment Bestellung über Bestellung auf, aber das Brotbacken macht mir einfach unglaublich viel Spaß, deswegen ja. Ich habe jetzt schon eine Tasche gepackt, da habe ich ein Buch drin und packe mir gleich nämlich auch noch ein paar Snacks ein. Ich hatte es nämlich jetzt noch nicht geschafft, irgendwas zum Mittag zu essen, deswegen packe ich mir einfach irgendwas ein und genau, ich nehme dann gleich den Bus und dann geht's los. Und in Heaven gelandet. Stimmt, aber das freut mich voll. Jetzt geht's aber erstmal auf zum Sport. Ich wollte mich eigentlich noch zu Ende fertig machen, aber ich bin gefühlt am Verhungern. Deswegen machen wir jetzt als erstes Frühstück, nachdem ich meine Bürste repariert habe.
Ich würde schon sagen, dass ich eine recht experimentierfreudige Maus bin, die richtig gerne in der Küche so neue Sachen ausprobiert. Ich weiß nicht, wieso mir das so schwer fällt, mir ein anderes Frühstück zu bereiten. Ich habe gefühlt so 2 Sachen, zwischen denen ich eigentlich immer hin und her rotiere. Und zwar Quark oder Sojajoghurt und irgendwie Brot mit Ei. Ich weiß nicht, ich muss mir irgendwas überlegen, weil das ist so, keine Ahnung. Ich packe meine Morgen dann meistens irgendwie voll und koche mir dann irgendwie lieber was Richtiges zum Mittag oder Abendessen oder sowas. Aber naja, arbeite ich dran. Und ich fange immer zu spät an. Dass ich schon so halb am Verhungern bin. It's the spot every time. Ich habe mir jetzt gerade noch einen Kaffee gemacht und wollte dabei jetzt einfach mein Buch noch weiterlesen. Hatte ich ja gerade schon beim Frühstück gemacht und nehme mir jetzt einfach gerade noch so ein bisschen die Zeit, um ja einfach mal in dem Sinne nichts zu tun. Das ist übrigens das Buch, was ich gerade lese. Das ist von Sally Rooney, Beautiful World, Where Are You? Und es ist so im Kontrast zu den anderen Büchern, die ich manchmal lese, also so in die Fantasy-Richtung oder so, halt ein komplettes Gegenteil, weil das ist halt so, ja, ich weiß nicht. Ich würde jetzt auch nicht sagen, so locker ist oder so, aber so echt einfach so roh und das genieße ich irgendwie im Moment voll. Ich würde jetzt nicht sagen, ich bin da so ziemlich bei der Mitte, dass es das beste Buch ist, was ich jemals gelesen habe, aber ich weiß nicht, manchmal braucht man einfach irgendwie so eine leichte Lektüre oder eine Serie oder irgendwie sowas, was einen so ein bisschen aus der Realität zieht. Was nicht heißt, dass ich mich irgendwie von meiner Realität, die ich mir kreiere, irgendwie distanzieren will oder so. Ich weiß nicht, ich mag es einfach nur mal auch so, ja, andere Perspektiven und Blickwinkel auf das Leben von anderen Menschen oder auch von fiktiven Menschen einfach zu sehen. Und keine Ahnung, das liebe ich vor allem am Lesen. Ich denke, ich werde jetzt noch ein paar Seiten schaffen und dann geht es für mich wieder an den Schreibtisch. Ich konnte ja ehrlich gesagt noch nie diese Menschen verstehen, die irgendwie Mathe und sowas total einfach gefallen ist. Mathe war schon immer, seit ich klein war, mein Sorgenkind. Also ich mag so dieses Wissenschaftliche und alles, aber Mathe und sowas, ich kann es einfach nicht. Punkt. Ich kann es einfach nicht. Deswegen muss ich dran arbeiten, damit ich mich jetzt im Studium, also für die, die es irgendwie nicht mitbekommen haben oder so, ich habe auch noch nicht so drüber geredet, ich fange im Oktober an, Ernährungs- und Lebensmittelwissenschaften an der Uni Bonn zu studieren. Da halt es einen sehr großen wissenschaftlichen Anteil gibt oder dass es halt generell ein wissenschaftlich basiertes Studium ist, gibt es halt so Vorkurse, wie beispielsweise Mathe. Vorkurse sind normalerweise eigentlich an die gerichtet, die jetzt zum Beispiel, wo das Abi noch länger her ist oder um ja, etwas wieder aufzuholen. Bei mir ist das Abi ja jetzt erst noch nicht mal ein ganzes halbes Jahr vorbei, aber wie gesagt, ich bin halt ein totaler Mathe-Noob und das ist okay, deswegen besuche ich diese Vorkurse. Außerdem Chemie hatte ich in der 9. Klasse abgewählt, deswegen mache ich danach direkt auch noch den Chemie-Vorkurs und das Ganze ist irgendwie voll aus meiner Komfortzone raus. Also ich tue mich generell total schwer mit neuen Menschen und neuen Umgebungen und so. Ich denke, da werde ich durch müssen und das Ganze läuft sowieso darauf hinaus. Ich meine, was habe ich mir dabei gedacht, mich bei einem Studiengang einzuschreiben? Also, aber gut, ne? Ich habe mir gedacht, dass ich da, wenn es dann soweit ist, vielleicht so eine kleine Videoreihe rausmache oder so und euch einfach dabei mitnehme, ja, wie es für mich so weitergeht. Und vielleicht seid ihr in einer ähnlichen Situation wie ich. Also folgt mir gerne schon mal, wenn euch Videos wie diese interessieren würden und ihr mich auf meiner weiteren Reise begleiten wollt und natürlich für cozy Vlogs wie diesen hier. Ich bin ehrlich gesagt auch ein bisschen gespannt, in welche Richtung so dieses YouTube-Ding, womit ich einfach random irgendwie an so einem Dienstag angefangen habe. Und ich freue mich, wo es mich hinführt. Irgendwie, ich genieße es total, mit euch zu sprechen, mit der Kamera zu sprechen und zu wissen, dass es Leute erreicht, die vielleicht in ähnlichen Lebenssituationen sind wie ich. Und ich weiß nicht, mein Ziel ist es einfach, Digital Besties zu haben. Und ja, here we are. Ich, die sich selbst stolze Sauerteig-Mama nennt, hat sich ein neues Projekt aufgebürdet. Und zwar Stockbrot. Und zwar mit dem Dude hier. Sauerteig. Übrigens Tilda heißt, wer mein vorletztes Video gesehen hat. Wer sich ein ganz kleines bisschen damit auskennt, weiß, dass
seine eigenen Baked Goods sozusagen mit Sauerteig zu machen, eine ganze Weile dauert. Und wir sind morgen bei Freunden eingeladen und wir wollen ja dieses Stockbrot machen. Die haben so eine coole Feuerschale und so. Und ich habe es mir zur Aufgabe gemacht, den Teig zu machen. Obviously. Und das Ganze dauert halt eine ganze Weile und obwohl das erst morgen ist, fangen wir jetzt damit an. Ist ja nicht so, dass ich nicht eigentlich bessere Sachen zu tun hätte, aber... Jetzt geht's einkaufen. Let's go. Ich hatte jetzt gerade noch einen Termin hier in Köln und es war anstrengend, aber erfolgreich und ich will mich jetzt mit dem Kaffee belohnen. Der Laden hat leider zu, ich wollte... Es ist nochmal richtig schönes Wetter, aber es ist unglaublich warm, deswegen habe ich jetzt was abgewartet, bis es etwas abgekühlt ist. Es ist jetzt so 18 Uhr circa und jetzt habe ich nochmal meine ganze Montur zusammengepackt und jetzt geht's Inliner fahren.